Eine Diskussion mit dem Adel? Du scheinst ein kleiner Rebell zu So, da sein. sind wir zurück und Nein, wir sind genau in der keineswegs, Herr. Diskussion Es von ist vorhin. Also, es fällt mir schwer, darüber zu sprechen. Verstehe. Also muss ich dich zuerst abfüllen. Ich weiß nicht, ob das reichen würde. Dann finden wir es heraus. Es gibt da ein nettes Plätzchen nördlich von hier. Dort schlagen wir unser Lager auf und du kannst mir alles erzählen. Wie du wünschst, Herr. Und nicht trödeln. Versuchen wir, vor Einbruch der Nacht dorthin zu gelangen. Ah, das ist wieder der, das ist sicher wieder der andere, der hat wollte, der unehrbare Ritter. Ah ja, okay, das tun wir dann auch gerade rausschneiden. Bis nachher. So, da sind wir zurück. Und haben wir einen Lagerplatz gefunden, so wie es aussieht. Jawohl. Sehr schön. Hier schlagen wir das Lager auf. Sehr gut. Machen wir das. Tipptopp. Was kann ich machen für dich? Du Gnom. Komm. Ah, da ist zum Glück schon etwas im Köcherle. Sehr schön. Also wäre noch nie jemand da gewesen vorher. Ja. Perfekt. Hol mir Wein und Speck aus der Satteltasche. Ja, du bist doch ein Arschloch. Ja, Herr. Selbstverständlich, Herr. Zu Befehl, Herr. Der Speck ist etwas Geiles in der Natur draussen. Da kommt mir Sinn, ich muss unbedingt Was dieses tust Jahr. du da? Stampfst du die Trauben selbst und vergiss den Ja, hier. Schon dabei, Herr. Na endlich! Übergeben. So. Bestätigen. Na, wie gefällt dir der Jagdausflug? Wir haben ja noch nicht gejagt, Gut. aber das ist nicht schlecht. Aber bis jetzt haben wir noch nichts gejagt. Das spielt keine Genau. Rolle. Jagen ist ein Zeitvertreib. Das Wichtigste ist, eine Zeit lang aus Rattay rauszukommen. Ständig Hanuschs Lektionen zu lauschen, treibt jeden in den Wahnsinn. Wie kommt es, dass Hanusch sich um dich kümmert? Also erstens kümmert Hanusch sich nicht um mich. Ich bin kein Kleinkindbübchen. Hanusch verwaltet lediglich meinen Besitz, bis ich erwachsen bin. Wann wird das sein? Was soll das heißen? Nichts. So war das nicht gemeint. Ich meine, du kommst mir schon sehr erwachsen vor, Herr. Ja, Schwer Wahnsinn. zu sagen. Vor seinem Tod stellte mein Vater einen Rat aus Adligen zusammen, um das zu entscheiden. Nur haben die keine Ah. Lust, durchs halbe Land zu reisen, um das Anrecht eines Jünglings zu bewerten. Unter normalen Umständen wäre das nicht notwendig. Okay. Der König würde das entscheiden, aber Der König ist fort. Genau. Jawohl. Das ist jetzt wieder absolut korrekt. Aber einfach nicht im 1403, sondern vorher. Da kommen wir dann auch noch dazu. Vielleicht in dieser Folge, vielleicht nicht. Mal schauen. Wenn du erlaubst, Herr, was tut ein Adliger wie du den ganzen Tag? Als ich klein war, langweilte ich mich schrecklich, das sage ich dir. Ständig klebten mir Höflinge und Lehrer an den Fersen. Nun verbringe ich die meiste Zeit damit, von Hanusch zu lernen. Regieren ist kein Spaß, zumindest meistens nicht. Erst letzte Woche musste ich den Beschwerden meiner Untergebenen lauschen. Aber das kann durchaus spannend sein, oder? Mein Herr, der Ochse da entleert seinen Kackeimer auf meinem Hof. Und Herr, die alte Hexe hat meine Kuh verzaubert. Und Herr, mein Weib treibt es mit dem halben Dorf. Wie eine Schafherde, ständig am Blöken. Selbst studieren ist interessanter. Was werden wir jagen? Kumanen. Was? Kuman? Aber Wenn du dich sehen könntest. Voll ins Schwarze. Wir werden sehen, aber ich hätte gerne einen Keiler. Zumindest einen. Und ein paar Hasen, hm? Aber was ist mit dir? Zuvor konnte ich dir kein Wort entlocken, doch jetzt ist deine Zunge gelockert. Also erzähl mir von Skalitz. Wie ich hörte, hatte Sigismund 100 Banner. Mal, der versucht sich mit uns anzufreunden und wir können gute Freunde brauchen. Ich weiß nicht, Herr. Ich hatte nicht die Zeit, sie zu zählen. Ja. Meine Eltern wurden beide in Skalitz getötet. Vor meinen Augen. Die Kumanen schlachteten meine Freunde und Nachbarn ab. Und es grenzte an ein Wunder, dass ich entkam. Das tut mir leid. Aber sag mir eins: In der Schenke hört man das. Sigismund auf einem Drachenritt? Die Kumanen Hörner und Hufe haben? Verzeih mir, Herr, aber für mich ist Skalitz keine Abenteuergeschichte, die man in der Schenke erzählt. Schon gut. Ich verstehe. Ach, wie dem auch sei. Heute ist es sowieso zu spät. Aber morgen brechen wir bei Sonnenaufgang auf. Verstanden? Ja, Herr. Ja, ich glaube, das ist okay. Warte bis zum Morgengrauen. Ja, schläfele. Und zwar bis zum Morgengrauen. Ist da etwa so, hä? Da, so. Bis nachher. Und weg ist er. Genau. Kollege. Zurückgeweckt ist er. Herr? Aufwachen. Zeit aufzubrechen. Bist du verrückt? Es ist noch dunkel. Ich dachte, wir wollten früh aufstehen, Herr. Früh bedeutet bei den ersten Sonnenstrahlen. Sonne, du Tölpel! Soll ich mir etwa im Stockdunkeln den Hals brechen? Schlaf weiter, verflucht! Ja, okay. Dann schlafen wir halt noch mal eine Runde. Bis näher. Oh, eine Stunde, okay. Das tut das Unterbrechen jetzt nicht, hä? Ist gleich. Das ist unglaublich. Ah, Sonne, ne, scheisse. Ja, okay, gut. Jetzt ist es wenigstens noch dunkel. Vielleicht klappt es das mal, ich weiß es nicht. Das ist geil. Ah, ist super. So, ist jetzt besser? Ist jetzt hell? Ah, jetzt ist hell. Guck, Sonne. So, super. Sonne, aufwachen, los, aufstehen, hopp. Herr? Aufwachen. Zeit aufzubrechen. Ja. Bist du verrückt? Es ist noch dunkel. Was? Ich dachte, wir wollten früh Dunkel. aufstehen, Herr. Früh bedeutet bei Willst du mich verarschen? Ein Kollege, die Sonne scheint da, Sonne, hallo! Boah, du bist doch ein Arsch. Gut, bis näher. Oh Mann, das gibt's ja nicht. So, ist das genug Sonne? Ah, aber das geht ja nicht. 3 Stunden. Gut, bis näher. So, ah, das ist jetzt aber schnell gegangen. Das habe ich jetzt nicht unterbrochen, wie man Worauf sieht. wartest du? Oh, du bist ein Dein dummer Herr will Hund. auf die Jagd gehen. Oh, das gibt's ja nicht. Ah, wirklich? Ein solch namhafter Jäger benötigt Hilfe? Du würdest jene über dir doch nicht verspotten, oder? Oh, keineswegs, ehrenwerter Herr. Nun gut, lass uns spielen, Bauer. Wir treffen uns hier mittags wieder. Wer die meisten Hasen hat, gewinnt. Oh, und falls du keinen Scheiße. Bogen hast, im Lager steht eine Kiste mit alter Jagdausrüstung. Du kannst dich gern bedienen. Schließlich macht es keinen Spaß, einen armen Tor zu schlagen, der keine Chance hat. Okay. Ja, also. Selbstverständlich, Herr Hans. Bald wird dir das Lachen schon noch vergehen. Ja, das ist möglich. Und jetzt dreh mir für ein Weilchen den Rücken zu. Ich kenne ein paar gute Plätzchen und will nicht, dass du sie mir wegnimmst. So, also. In der Hasenjagd. Sehr schön. Jetzt haben wir da keinen Bogen. Wo hat er jetzt das gesagt? Wo das Zeug war? Da die Kiste. Dörrfleisch. Nehmen wir alles mit. Ah, Scheiße, überladen. Okay. Was geben wir jetzt da ab? 48, 34 Schaden. Ne. Gewicht 0,5. 0,5, langt euch das schon? 82, okay, müssen wir etwas Grösseres abgeben. Ja, viel zu. Das brauchen wir nicht. Lederwams. Gewicht 10, wow. Habe ich das an? Das habe ich an. Die da so. Okay, das langt. Das ist okay so. Gut. So, die ausrüsten, das Zeug. Oh, das Ross hat er da lassen. Geile Sache. Das heisst, wir können das brauchen. So. Verbesserter Jagdpfeil, Wettkampfpfeil ist ausgerüstet. Wie viel habe ich? 10 von dem. Okay. Sachs. Das tun wir auch noch ausrüsten aus Prinzip. Schwert habe ich nämlich keins. Schild. So. Okay, sehr schön. Gut. Aha, okay. Also, ich glaube, es ist so, dass wir jetzt gerade wieder bei 15 Minuten sind. Wir laufen schnell in die Richtung. Ich erzähle euch noch schnell etwas. Etwas über die Herrschaften da. Stimmt das? A ist... Oh, ja, falsch, sorry. Karte nicht wählen. Karte schnell. Ja, was? Aha, was? Okay. Also, lesen wir heute schnell, was wir jetzt genau müssen. Das Questlog. Lager, ja. Also, okay. In dem Fall, tun wir die Hasen so jagen. Aber ich glaube, das machen wir schnell heute. Ah, da. Voilà. Schon mal einen. Lauf nicht davon, hässlich, komm. Das breche ich niemals. Ja, super. Cool, ja, ich hasse verrutscht. Das ist ja der Wahnsinn. Alles. Was stehlen? Noch ein bisschen Hässeln müssen wir jagen. Aber eben, das machen wir in der nächsten Folge. Ich tue hier die erste Folge abbrechen und dann tun wir nachher noch gleichzeitig in der nächsten Folge noch ein bisschen etwas über die Geschichte vom Wenzel lernen. Böhmen nehmen wir das nächste Mal dran. Böhmen, wie das dort ausgesehen hat in der Region, ob das akkurat ist. Und eben der Herr Hanusch ist es so, dass der Herr Hanusch, habe ich nochmal nachgeschaut schnell, der Hanusch, also der Chef vom Kollegen da, ist es so gewesen, dass wir, das haben wir auch schon durchgenommen haben, aber wir noch müssen nachschauen, weil der Hanusch ist mir gerade extremst bekannt vorgekommen. Dass es so nach bekannt ist, ist mir gerade nicht bewusst gewesen, dass es ja der Hanusch ist, der da der Chef spielt, der Herzog ist. Und das war das gewesen, wo sich die Lage wieder verschärft, 1397, und der König neben den Mitgliedern vom Hohen Adel wieder seine Günstlinge im Niederen Adel hat bei Verteilung von Posten berücksichtigt. Die Verhandlungen haben am 11. Juni stattgefunden, 1397, auf der Burg Karlstein. Die Interessen vom abwesenden König, also die vom Wenzel, hat der Herzog Hanusch vertreten. Voilà. Das wäre das der Herzog gewesen, den wir hier gesehen haben. Wir sind 15 Minuten durch. Und so drüber wieder. Ich wünsche euch bis später. Tschüss zusammen, bis zur nächsten Folge. Ade, merci fürs Zuschauen. Seid alles geile Sieche. Tschüss.